Prost! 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 Herzlich willkommen auch erstlich, nur Läbster und Nullgucker zu eisen Crazy-Quarantine-Sessions. Wir haben uns über die Läbster, etwas überleucht, für ein aufgestellungsreiches Programm zusammenzustellen. Und ja, da treten wir das, was dabei rauskommt. Da fängt man ein Lied von Sven und sehr leise ein bisschen, was das Song in deinem Gesicht hat. Ja, aber mir fängt man einen Titel unten in Hecht, What have you got to lose? Das ist der letzte Track auf meinem neuen Album. Und schau durch, dass wir dann flott für das als Hecht zu spielen. Die letzten werden die ersten. Prost! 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 over the line Choosing truth over dare Has gotten you nowhere Fortune favors the brave Not those who always behave Push comes to shove You need to rise above Don't be mute Don't be blind Speak up and open your mind Break your chains Be unwound Oh, what have you got to lose? Oh, what have you got to lose? Oh, what have you got to lose? Don't be mute Don't waste your time Still more mountains to climb Don't be mute Don't be blind Speak up and open your mind Break your chains and be unwound Ah, what have you got to lose? What have you got to lose? Don't hide, don't close your eyes Rise above and shine Just take a leap of faith Ah, what have you got to lose? What have you got to lose? Don't open you, don't blind Speak up and open your mind Break your chains and be unwound Ah, what have you got to lose? Oh, what have you got to lose? Oh, what have you got to lose? What have you got to lose? Do you have to lose? Oh, I've got to lose I've got to lose I've got to lose Das ist die erste Bild der Sonne und nur seitdem kein Flieger mit dem Fliehen und wir sind noch kein Wolle, ich fokate noch, wird sich alles ein bisschen geändert. Für du ein bisschen etwas zu erzählen, wir sind natürlich durch die momentanen Konditionen nicht am Stand, etwas wirklich ganz leicht zu machen. Und dafür haben wir einfach versucht, erst etwas ganz anders zu machen und zwar ganz produziert, leider in dem Fall. Und da wir ja heute zusammen in Quarantäne sind, um ja dann noch alles gut amüsiert zu besuchen. Ja, wir haben von allgemein die Sache gemacht, weil ich sonst keine Zeit dafür will, wir sind dann auch ein bisschen positiv gesehen und auch an dem schlechten Good Talk sehen. Ganz genau. Ich meine, wir fahren dann noch weiter mit dem Lied von dir. Ja, das ist Seldom Sonic Skies. Da sind etwas ganz steif an den Tierern rasischen aus meiner aller Rockerzeit mit der Band The Carps. Und voilà, das ist eine ganz flotte Erfahrung gewesen. Ja, das hat Spaß. Prost. Prost. Vers. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Five little emotions walk down the streets Your furia and fear go hand in hand to the guilt and regret In the shadow day trails jolly, native and sweet Hope our old friend in the shape of a pet Now I'm standing here with you, chaining our dreads Now I'm holding on to you as we're emptying our heads Now we're lifted up and shout with the thunder Round and round as the world breaks as the world breaks asunder Your furia proclaims, I'll roll the dice You can hear fear whisper, you can hear fear whisper some opaque truth The guilt resides from the codex, in a monotonous voice The guilt resides from the codex, in a monotonous voice The world regret keeps on sobbing about the vanishing me Now I'm standing here with you, chaining our dreads Now I'm holding on to you as we're emptying our heads Now we're lifted up and shout with the thunder Round and round as the world breaks asunder Round and round as the world breaks asunder He comes closer I can feel the frozen shadow Be ready for unforeseeable Please let me die in Lass Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Cool, das hat dir Spaß gemacht. Es war cool, ja. So kannst du auch durch einen negativen Event auf einen positiven Resultat machen. Offenbar nicht beim Coronavirus-Test. Merci, dass du dabei warst bei dieser Crazy Quarantine Sessions Nummer von der Feature Sven Sauber. Mit deiner Stützung von Paul Bellardi. Genau, noch ein kleiner Tipp für Tischendurch. Diesen Album als mega lohnt sich wirklich zu lauschen. Sven Sauber, Another Day, herz soll in der 14. März rauskommen. Was aber leider nicht. Dafür am September wird es die richtige Release. Andere Tankenern, ob Vinyl kaufen, ob CD kaufen oder eben online lauschen. Das ist wirklich ein cooles Album. Und zwar schon so, Leipzies. Mathilde, ich muss da auch den Paul Bellardi's Force Organic Machines Album. Ich ranzei ganz, ganz schön. Mega, mega schön. Ich würde da auch auf CD und fand da auch auf alle Streaming-Plattformen. Auch nicht zu vergessen, eine große Merci-Last zu gehen. Und zwar an dem Ministeri de la Kultur für die Unterstützung von unseren Sessions, an der Fondation EME, an alle guten Leute bei uns, die schon im Dorn gemacht haben, an dieser GoFundMe-Plattform. Das ist wirklich, wirklich ganz, ganz wertvoll und wichtig, all die Artisten, die man machen, zu unterstützen, weil die haben am Moment am Anfang sonst kein wirkliches Revenue. Also ein ganzes Nubel sagt, macht weiter so an Charles Remand nächstes Mal bei der Crazy Quarantine Sessions. Nr. 6, dann beim Dom Piano. Eine super coole Session getät. Das ist fremisch. Bis dann. Ciao. Ciao.